Jetzt is die Frage, tun mer's genau in die Mitte her oder e bissel versetzt? Man könnte die Dier ja do her tun. Dann tun mer do e Fenster her. Pass auf, Holz. Do hammer's. Baby, gib mir Holz. Bitte. Und dann hammer do die Dier, gell? Pass auf, die geht natürlich noch weg, gell? Oh Gott, do geht noch einiges weg. Pass auf, Dier her. Das kommt do her. Und do tun mer dann Ja, ich weiß net. Machen mer große Fenster her? Oder mehrere kleine. Wie schaut das aus? Wobei die Stoafenster, ha? Die stechen e bissel horsch raus, tät ich sagen. Ich glaub, do sind Holzfenster besser angebracht, ha? E bissel dezenter. Pass auf. Marsch zurück. Oder so, wo sind mer denn? Do sind mer. Jetzt werd ich allerdings, wer ist das da? Na, er da schon, der Lumpi. Lumpi, ich hau dir die Hucken voll. Das. Kohle. Ja, nimm mit den Scheiß. Ein Axt brauchst du nimmer, gell? Ja, sag mal, ja. Noch einer. Von der Sorten. Den hau ich auch die Hucke voll. Meerschweinel, ab damit. Scheiße. Seht das? Was haben wir da so? Da ist Eis. Keiner weiß warum, gell? Ja, pass auf, ins Lager wollt ich eigentlich. Herr Axton, weg damit. Explosives haben wir da drin. Und dann wollt ich jetzt Fenster wollt ich. Und zwar Fenster aus Holz. Wart, die da, gell? Du, sag mal. Gibt's eine Alternative? Bungalow-Fenster. Ja gut, die passen eh gar nicht. Oh, schau, die da. Stoafenster. Stucco Window. Die Stoafenster. Ja, wie werren denn die ausschauen? Hilft nix, ausprobieren. Pass auf, Eisern is nix. Pass auf, was sagt er dann? Oh, schau, die so. Aber passt das zur Kneipe, hä? Das is die Frage. Das müssen mer ausprobieren. Aber den nemm ich mit. Moosfackeln, die brauch ich eh nicht, oder? Und dann hab ich noch das Obsidian-Zeig. Wo wirf ich das hin? Obsidian. Ja, wirf's da rein. Pass auf, das Fassel da, ab damit. Einen Kamin, wart einmal. Nein, nicht alle. Einen brauch ich. Der macht in der Kneipe bestimmt gut. Wart einmal. Geh jetzt schlafen, geh. Ich mein, um 2 in der Nacht arbeit ich nicht. Da streik ich. Aber um 5 in der Früh bei bestem Wetter kann's wieder losgehen. Rezepte. Ein dekorativer Woodfloor. Haben wir den schon? Ich glaub, das ist der, oder? Schon, gell? Haben wir schon. Kann er sich behalten. Moment. Oh, schön, es regnet schon wieder. Scheiße. Pass auf, bei die Fenster war ich. Ja, Schlamassel mit die Fenster. Wobei schon, das macht fast ein bissel besser, oder? Wobei die Scheiben machen auch was her. Ja, was ist denn da los? Ich mein, die warten schon auf ein Bier. Gibt's aber noch nicht. Ja, warte mal, jetzt muss ich gleich mal mein Dach machen. Bevor die Krabbe davonfliegt. Oh, kann ein bissel hoch werden, ha? Und dort hat dann der Balken hinkommen. Seht das? Aber, wie schaut's von unten aus? Oh Gott, die net e bissel zu groß? Könnt fascht e bissel zu groß sei, hä? Scheiße. Des bedeutet, zwo weniger. Pass auf. Dann müssten des theoretisch grad neini sei. Nein, ich seh des. Ja gut, ich kann eh umbauen gehn. Unterirdisch. Des is ja wurscht. Aber heraußen geht, derf's net so wuchtig sei. Dann muss ich wieder den Scheiß zuzimmern. Dass den Kram keiner sieht. Schwein, draußen bleiben. Weg des. Pass auf, neini, ho. Also man sagt, viere ho, gell? Ja, wo kommt die denn her? Ich glaub, die wollt emol vorbeischauen, gell, ob's schon was gibt. Dauert aber noch. Dann kommt jetzt der Balken da her. Pass auf. Jetzt dürfte des e bissel angenehmer sei. Der is nimmer ganz so groß. Aber mei Tür, die zimmern die dann. Die dät ich sagen, da her, oder? Ja, so, mol her, was is denn da drin los? Hat des Damage? Ab damit. Da kriegt er die Krise am Bau. Dann mach ich da die Frage, zwo Fenster oder eins? Wie schaut denn des so aus? Eigentlich beschissen, oder? Da hat der Bug drin schon. Oh Gott. Oder? Machen mer's so, hä? Oder? Wieder vor, grad eins, gell? Wart emol. Oder, noch e Möglichkeit, die Tür in die Mitte. Wart amal, da hammer's. Dann kummt nämlich a Fenster da hin und daneben hin. Ja, ich dät mal sagen, die bessere Möglichkeit, oder? Pass auf, jetzt brauch ich erst einmal meinen Balken, gell? Und du schleichst dich. Nein, wart einmal. So nicht. So möcht ich ihn haben. Scheiße. Das geht ja relativ weit um, gell? Blöderweise. Aber ja gut, noch eefach. Was soll das sein? Braucht doch en Dreck, Mann. Da bauen wir aber grad ein bissel zu, gell? Ja, da kommt ein Schwein dahergestiefelt. So unverschämt is, ab damit. Schweine brauch ich nicht auf der Baustelle. Rein gar nicht. Da krieg ich grad die Krise, gell? Ja, Bub, geht doch was. Und drunter muss ich natürlich ausschaufeln.